Rotierte Brustmaschine. Wir stellen uns das Polster auf maximale Rotation ein. Beine sind 0 Grad ausgerichtet. Polster fixieren wir am Schultergurt. Ich bin maximal rotiert, presse meine Knie zusammen und rotiere mich, so weit es geht, in die andere Richtung. Variationen hier. Ich könnte jetzt noch ein Bein heben. Ich kann jetzt noch das andere Bein heben. Ich atme in der konzentrischen Phase aus.